Heute mache ich aus Galaxie von 24 Tim eine Version im Stil von The Weeknd. Dazu brauche ich knackige Drums, fette Synthesizer und eine engelsgleiche Stimme. I see fire, da, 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 da. Und ich schweb, fahr mit dem Luftschiff wie im Cabriolet. Bin eine Prinzessin von einem anderen. Das war nicht richtig. Die Idee kommt übrigens von einem unserer Zuschauer. Und zwar hat Duff Bro geschrieben, sehr geil. Danke. Mach doch mal eine Version von Galaxie von 24 Tim. Der Song ist mega nice. Und ich dachte mir, warum nicht? Ich fange heute mit dem Schlagzeug an. Bei The Weeknd müssen die Drums schön kurz und knackig sein, um richtig geilen Drive reinzubringen. Vielleicht fülle ich das später noch ein bisschen mit Percussions auf. Aber jetzt will ich erstmal die Gitarre machen. Und dafür habe ich nicht mal einen Carlos gebraucht. Der macht nämlich schon Weihnachtsferien. Anyway, ich habe mich bei der Gitarre ein bisschen bei Take My Breath von The Weeknd orientiert. Da gibt es auch so eine coole Gitarre im Intro. Und damit es noch ganz ein bisschen geiler und rhythmischer klingt, mache ich als nächstes den Bass. Aber den spiele ich mit dem Synthesizer. Ein. Der Bass spielt ungefähr das mit, was... Also der Bass spielt so ähnlich wie die Gitarre, gleicher Rhythmus, aber spielt die Grundtöne und stampft genauso einfach durch. Außerdem benutzt das Wochenende gerne noch so ein Arpeggio. The Wochenende? The Weeknd. Außerdem benutzt The Weeknd noch gerne so ein Arpeggio, oder besser gesagt seine Producer, das einfach immer so drunter mitläuft, so. Und das habe ich auch gemacht. Ich mache jetzt aber erstmal das Intro und da lasse ich die Snare aus und das Arpeggio kommt so langsam reingefadet. Und wenn wir schon beim Clown sind, schönen Abend noch. War nur ein Spaß, Mann. Also wenn ich schon beim Clown bin, dann kann ich auch diese eine Vocal Line aus Take My Breath mitnehmen. Die geht so Take My Breath und das kann ich mit Galaxie auch im Intro so nachmachen. Galaxie. Jetzt bin ich auch schon in der Strophe und da werde ich ein paar kleine Verzierungen einbauen. Und da mache ich, glaube ich, so irgendwie so Synthi-Steps, so da, da, da. Ich probiere mal ein bisschen rum. Immer bling bling übertreibe, Lashes in Pink finde ich nicer. Packe mich ja in den Designer, das hier geht raus, raus an die Neider. Ey! Als nächstes mache ich den Teil zwischen Strophe und Refrain. Das ist der sogenannte Pre-Chorus. Und normalerweise geht es da mit der Energie ein bisschen höher, damit einfach die Spannung steigt. Ich mache es genau andersrum. Ich nehme ein paar Sachen raus, gehe mit der Energie runter. Und das mache ich, indem ich das Arpeggio als erstes rausnehme. Also dieses... Und die Snare nehme ich auch noch raus. Das Ganze klingt dann aktuell so. Damit das Ganze aber nicht zu leer ist, muss ich noch ein paar neue Sachen mit dem Synthi reinmachen. Und weil mir der Pre-Chorus jetzt ein bisschen zu statisch ist, brauche ich noch irgendwas, irgendwie so eine Note, die ein bisschen pumpt. So. Weißt du was? Du könntest auch mal wieder pumpen gehen. Und das Ganze klingt dann ungefähr so. Aber irgendwie ist das jetzt so leer. Das ist so voll der Drive raus, oder? Ich find's lame. Was meinst du? Ist schon ein bisschen, ne? Also irgendwas brauche ich noch. Ich meine, der Klassiker ist irgendwie was Schnelles noch wieder reinzunehmen, was ganz leise im Hintergrund mitläuft. Ich meine, ich könnte einfach mal einen Stresser probieren. Vielleicht so ein bisschen Modern Talking Vibes, oder Dieter? Ja, ganz genau. Vielleicht so, ich probiere es mal. Cherry, cherry lady. Nach der Hälfte vom Pre-Chorus ist so eine kleine Lücke irgendwie im Gesang. Und die will ich füllen. Und da mache ich so noch mehr 80-Sounds rein. So ein Ba-ba-da-ba-da-ba-da. Das dann wieder überleitet in den zweiten Teil vom Pre-Chorus. Und da geht dann auch wieder dieses Arpeggio an. Und das Ganze, das klingt dann ungefähr so. Ich habe am Ende dieses Zwischenteils zwischen Strophe und Refrain, also dem Pre-Chorus, noch so einen kleinen Mini-Drop eingebaut. Kleiner Mini-Drop. Da geht die Energie dann nochmal ganz runter, um dann wieder voll zu eskalieren. Und ich schwimm! Hey! Es ist ja schon echt geil, da geht schon mega viel ab, aber irgendwie fehlt mir was. So kleine Akzente obendrauf und ich habe echt keinen Bock mehr auf Synthi. Ich habe schon so viel Synthi heute gemacht. Oh, wie wär's mit einer Kazoo? Eine Trompete? Thank you.
mir fehlt noch ein bisschen die Magie oben drauf. Ich brauche noch irgendwas oben rum. Was noch Magie und ein bisschen Glitzer auf. Alter, das ist so ein Bullshit. Ich brauche einfach noch einen Stresser-Sound, Junge. Ich singe jetzt noch die Vocals ein und das ist meine Version von Galaxie von 24 Tim, wenn The Weeknd sie gesungen hätte. Galaxie! Immer bling bling übertreibe, Lashes in pink find ich nicer. Packe mich ein in Designer, das hier geht raus, raus an die Neider. Shake mein Ass auf dem Catwalk, siehst du mein Dress und mein Glamour. Baby, ich bin Fame, aber handsome, wenn du lieb fragst. Hebe wieder ab, schwebe durch die Galaxie. Schieße mich ins All, werd getragen von meinem Team. Hater geben Rückenwind, immer wenn ich flieg. Skinny Sleep Dress, aber immer High Heels. Und ich schwebe, fahr mit dem Luftschiff im Cabriolet. Bin wie eine Princess von einem anderen Planet. Ich schwebe, ich schwebe durch die Galaxie. Ich schwebe, ich schwebe durch die Galaxie. Ich lass dir hier noch ein Video da. Klick mal drauf, das wird dir auch gefallen. Mein Name ist Vinny und wir sehen uns wieder auf Tellamar.